Auf ihre grüne Weste lässt Olga Petrovna nichts kommen. Sie wurde ihr von einem Förster geschenkt, auf den sie im Wald getroffen war, als sie sich verlaufen hatte. Der Förster hatte ihr zum Abschied gesagt, dass man sich in einer grünen Weste nicht verlaufen kann. Erst dachte Olga Petrovna, so ein Quatsch. Doch mittlerweile glaubt sie daran und geht mit der Weste zum Bäcker und zum Friseur. Im Wald war sie nicht mehr. Dafür glaubt sie nicht stark genug. Doch, doch. Doch, doch. Doch, doch. Doch, doch. Doch, doch. Alles klar. No, doch. Doch, doch.